Shrimp Core Boy. Are you ready? No!
Summer breeze. Mach mal ein bisschen Alarm. Kommt schon. Das könnt ihr alle, Leute. Das sieht wunderschön aus. Dankeschön. Der nächste Song heißt Hate Love. Mal eine ganz kurze Frage. Für wen ist das erste Festival nach diesen zwei beschissenen, verfickten Drecksjahren? Leute, ist das nicht der absolute Wahnsinn, dass ihr links und rechts neben euch schaut? Freunde, Familie, fremde Typen, die auf einmal Freunde geworden sind. Ist das nicht das Geilste der Welt? Leute, ihr könnt euch nicht vorstellen, wie cool das ist, wieder auf der Bühne zu stehen. Wir haben schon ein paar Festivals gespielt. Aber das Summer Breeze verbinden wir immer mit besonderen Erlebnissen. Am Summer Breeze
haben wir bisher immer den Arsch voll gehabt. War es heute anders? Nee. Deswegen, lass uns mal einen dicken Lärm machen für unser geliebtes Bier. Oh. Oh. Man muss ja sagen, es gibt ja genau hier gibt's ja eine wunderbare Bierkultur, ne? Oh ja. Ne? Summer Breeze. Leute. Seid ihr noch am Start? Passt mal auf. Wir haben ja gesagt, wir haben so ein paar alte und so ein paar neue. Na, jetzt kommt eher ein alter. Das nächste Ding heißt The Scene. Scheiß Wahnsinn, wie viele Leute hier am Crowdsurfen sind. Ich stehe drauf. Weißt du, was so irre ist? Das sind einfach so unendlich viele Menschen, dass ich stellenweise echt gucken muss. Ich habe auch meine Brille nicht auf, Alter. Das ist vielleicht auch noch ein Problem. Können wir mal drei bisschen Lärm haben für alle Personen hinter dem weißen Zelt? 1, 2, 3! Aha. Da seid ihr alle. Kevin, ja? Können wir vielleicht auch noch mal? Vergisst man immer ganz, ganz schnell. Aber die Jungs hier und Mädels hier unten im Graben, die leisten einfach den kompletten Tag über Schwerstarbeit. Also bitte. Mal einen Riesenalarm für die Jungs in den roten Shirts hier unten. Kommt schon! Und Nico, ich muss dir ehrlich sagen, die 2 Jahre ohne Live-Shows waren scheiße. Absolut scheiße. Aber wir haben ein bisschen gearbeitet und wir haben einfach mal alles, was in unseren Köpfen war, in die Tasten gekloppt, in die Seiten gehauen und reingeschrien. Das ist bei euch im Internet gelandet und
auf diesem Wege haben wir auch tolle Bekanntschaften gemacht, Leute. Und redest du von diesem ja, Gamer-Typen ja, da? Diesem, wo bist du? Ja, ja. Ach Mensch, wie heißt der wir denn? Wir haben da eine tolle Bekanntschaft gemacht. Ach, vielleicht könnt ihr uns helfen. Kuschinski. Kalle! Oh, ja. Ganz genau. Der nächste Song heißt Castrop. Spandau. Let's go! Castrop, Ehre auf den Kopf, Drop, Kalle, Kalle, Elektro, ja, das macht die Kinder froh. Busfahren, abtauchen, richtig ein, reinschrauben, Gönnung ist die schwarze Kraft, kommt auf, was wir hinmachen. Kalle, Ball, Ball, ja, so Hände hoch, harte Bässe, ehrenlos. Chaos, wir schießen nicht, wir dancen nur, wir heben ab, wir sind schwindellos. Kalle, Ball, Ball, ja, so Hände hoch, harte Bässe, ehrenlos. Chaos, wir schießen nicht, wir dancen nur, wir heben ab, wir sind schwindellos. Spandau, viele Farben, alle blau. Cowboy Kuschinski, Ära von Springsteen. La Party Moshpit, Jogginghose, Topspit. Hyper, hyper, Mama Mia, beste Combo immer wieder. Kalle Bombardier, also Hände hoch. Harte Bässe, ehrenlos. Chaos, wir schießen nicht, wir tanzen nur. Wir heben ab, wir sind schwindellos. Ziemlich sicher, dass das Kalle bis nach Berlin gehört. Vielen Dank! Ich sag mal so, Leute. Auf dem Summer Breeze haben wir ja schon erzählt, haben wir die geilsten Erfahrungen gemacht. Und wenn wir die ganze Zeit hier so am Upsteppen sind und es gab schon so geile Bands heute den ganzen Tag über, dann muss man auch einfach mal ab und zu mal wieder sich lieb haben. Weißt du, was ich immer so richtig, richtig schön finde? Ja, ja, ja. Guck mal, das ist jetzt, ich weiß nicht, wir haben eine Menge Festivals gespielt dieses Jahr, aber es ist nicht nur schön, wunderschön, in eure Augen zu gucken und das hier vor uns zu sehen. Das ist nämlich der absolute Wahnsinn. Man sieht das Ende nicht, Leute, man sieht das scheiß Ende nicht. Es ist irre, komplett irre. Was wir genauso verrückt finden und genauso schön finden, ist, dass wir auf den ganzen Festivals wahnsinnig viele Freunde wieder getroffen haben, die wir die letzten zwei Jahre nicht sehen durften und nicht sehen konnten. Und ganz ehrlich, ich möchte von euch einfach nur mal einen riesen Applaus für dieses wunderschöne Festival hören. Boah, Nico. Ohne Scheiß, Nico. Hör dir das mal an. Willst du jetzt so tun, als hättest du das noch nie gehört? Kevin? Das ist so krass. Kannst du das mal aneinander spielen? Kannst du das nochmal machen, bitte? Pass auf. Ich drehe jetzt voll frei, daraus machen wir einen Song und wir nennen ihn Supernova, okay? Alter, krass, mega. Ich denke mir jetzt noch kurz ein paar Lyrics Let's auf, go, easy. Voll spontan, Leute. Lose me, losing ground.
Bitte gerade. Hast du gesehen, dass da ein Typ oder irgendwer auf einem anderen gesurft hat? Das war der Wahnsinn. Wer war das? Wart ihr das? Macht mal ein bisschen Lärm für die Akrobaten da vorne, Leute. Ey, und wo wir gerade dabei sind. Ich hab dir aber gerade schon gesagt, ich habe meine Brille nicht auf. Also, passt auf, das Ding ist, ich bin kurzsichtig. Oh, komm mal. Und Kontaktlinsen sind richtig scheiße, weil die rutschen mir während der Show mal irgendwo ins Gehirn. Tatsache ist, ich sehe so die ersten fünf Reihen und was danach passiert, ist irgendwie. Weiß ich nicht, so ein bisschen malen nach Zahlen, aber ey, wenn ihr da hinten, wenn ihr alle da hinten mal so ein bisschen die Hände hebt, vielleicht sehe ich euch da ein bisschen besser. Das ist wunderschön. Oh, wunderschön. Oder? Ihr müsst einfach für den Nico einfach umso lauter sein, der orientiert sich dann wie so eine Fledermaus an euren Stimmen. Oh, was ist das denn nicht Schönes? Ey, Leute. Warte, eine ganz wichtige Frage. Caps sind echt so ein Ding. Hat da einer draufgepisst oder so? Nee. Von wem kamen die? Mach die einfach drauf. Mach die drauf, das ist gut so. Leute, wer von euch kann noch? Alter, was ist das für ein kleiner Kopf? Also, jetzt kommt was Verwirrendes. Wir haben so einen Song geschrieben und wir haben quasi einen ersten und einen zweiten Teil geschrieben und wir spielen jetzt einfach den zweiten vor dem ersten. Okay? Ey. Ja. Was machst du? Leute, Mario. Seid ihr bereit für MC? MC? Part 2! Ey, zeig mal, haben wir ein paar Ninjas hier? Du siehst so beschmiert aus, Alter. Let's go! Fist bump.
scheiß Nebel sehen, ich will den scheiß Staub sehen. Let's go! Weißt du was, wir machen jetzt mal ein paar Spielchen. Passt mal auf. Wir machen jetzt mal Folgendes. Wir haben jetzt hier so eine rechte Seite, wir haben eine linke Seite und wir haben die Mitte. Okay? Kriegen wir das hin? Irgendwo müsst ihr selbst jetzt einfach mal so eine kleine Kante ziehen. Passt mal auf. Die rechte Seite. Macht mal bitte richtig Alarm auf drei. Wir machen mal hier so eine Grenze. So. Eins, zwei, drei! Boah, linke Seite. Das war ein Scheißdreck. Das könnt ihr viel lauter. Junge, hast du jetzt gerade mein Team beleidigt oder was? Das war der letzte Mittelfinger hoch hier in seine Richtung. Linke Seite, Witz, Alter. Auf drei, eins, zwei, drei! Okay, also ich weiß nicht, ihr seid krasse, krasse Teamplayer, weil ihr spielt quasi in einem anderen Team mit. Aber die Mitte alleine, bis hinten durch. Eins, zwei, drei! Was tut das gut? Was tut das gut, endlich wieder auf die Kacke zu hauen? Und ich sag euch, wie es ist. Das ist die perfekte Überleitung für unseren nächsten Song. Oh, komm, mach es, Alter. Ich sag dir, du hast jetzt schon drei Mitarbeiter des Monats, Digga, an der Wand hängen, weil du jedes Mal bei dem Song nailst. Halt dich fest. Wir konnten schon lange nicht mehr so zusammen schreien. Aber wir sind endlich wieder da. Wir sind back in the biz. Leute, let's fucking go! We're back from the ashes. Turn it into passion. What we need.
Vielen Dank. Alter, was ist denn mit euch nicht okay? Was ist, Junge, was zum Henker, Alter? Ist eine bessere Aerobic-Stunde hier bei euch? Junge, hey, schon mal überlegt, irgendwie eine professionelle Surferkarriere zu starten? Alter, ist das geil. Das ist der Junge, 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 habt ihr das gesehen hier? Ey, ich sag's euch, wie es ist. Wer ist denn von ganz von Anfang an am Summer Breeze dabei heute? Wer hat denn im Zelt Kevin, gepennt? Kevin, guck mal her hier, Alter, in seinem Bademantel. Junge! Also hier unten im Graben. Das ist der knackigste Arsch, den ich je gesehen habe. Zieh das mal rein. Ich werde einfach verrückt hier. Leute, ihr seid der Wahnsinn. Es macht so viel Spaß bei euch. Passt mal auf, wisst ihr was? Ja. Wir machen jetzt mal ein Päuschen. Wir fangen hier an. Alle, Summer Breeze, alle. Ich bin sehr gespannt, ob ihr das schafft. Alle runter auf den Boden. Wir wollen euch alle sitzen sehen. Runter mit euch. Kommt schon. Wir werden jetzt etwas versuchen. Wir werden jetzt etwas versuchen, was noch keine Band jemals vor uns versucht hat. Ey, da stehen aber noch zu viele, Kevin. Summer Breeze, runter mit euch. Kommt schon. Runter mit euch. Okay, Kevin, du bist dran. Wir werden jetzt gleich einen Song für euch spielen. Und wenn wir euch das Signal geben, dann springt ihr hoch. Summer Breeze, ist das nicht der Wahnsinn? Der nächste Song heißt Best Day. Wartet, Leute. Wartet. Wartet. Aha, aha. To the exile of my mind, you're my savior. The unknown is somewhere before my eyes. This is me following your footsteps, trying to get access to the beacon. Is it you prompting morning after? Graue Hose, schwarzer Cardigan. Sag mir Bescheid, wenn ich noch irgendwas vergessen hab. Ich bin perfekt ausgestattet für meinen besten Tag. Und du warst es so besonders daran nur. Dann sag ich, heute scheint die Sonne nur für mich. Sie mag mich, meine Augen rot und glasig. Ich sitze im Park und mach die Arbeit, alles hab ich's. Ja, nichts, 24/7 bleib ich pur wie ein Gletscher. Schöner Tag, du bist mein Bester. Ich hab dich gesucht und gefunden. Und jetzt bleib mir nur noch ein Faktor. Yeah.
Day. Auf Weilheim! Leute, wir brauchen euch alle! Sag mal, Breeze, ich glaube, ihr wisst, was kommt, oder? I'm
Summer Breeze. Wisst ihr, was ein Circle Pit ist? Leute! Das ist keine Scheißbitte! Fangt an zu laufen! Circle Pit, kommt schon! Circle Pit! Hört mal richtig schön um den Laden, kommt schon! Da vorne ist noch einer! Kriegen wir hier links noch einen hin! Fangt an zu laufen! Kommt schon! Der nächste Song heißt Crystals! Leute, wir haben ja den ganzen Tag schon hier verbracht und das ist das Geilste, wenn man auf dem Festival nicht irgendwie kurz vor knapp ankommt. Es gibt ja so ein paar Acts, die haben wir alles schon gesehen, die lassen sich kurz vorher dann irgendwie kurz hier hinschatteln, spielen eine Show, verpissen sich wieder. Aber wann trinken die denn mal Bier, Alter? Wir? Leute, was ich sagen will ist, wir haben den ganzen Flair, den ganzen Vibe hier vom Festival von morgens bis abends mitgemacht und ich muss euch sagen, das ist ziemlich geil, gerade wenn wir eine Signing-Session haben. Wir sehen schon ein paar Leute von euch. Das ist der Wahnsinn. Das macht uns richtig Bock. Oh, was gibt es denn jetzt? Ah, ja, siehst du wohl.
Apropos Signing Session. Wir haben hier so ein paar. Das ist für alle, die heute noch Abend was vorhaben. Ihr könnt ja mal drauf gucken. Und ich sag's euch, es könnte nicht passender sein. Der nächste Song, der ist quasi, wir müssen das großflächiger verteilen. Weil Leute, wir haben schon alles gehabt. Kevin hat schon alles gehabt. Also benutzt die Dinger. Schön. Ah, so war das nicht gemeint. Leute, wir haben schon heiratende Menschen auf der Bühne. Wir hatten schon Liebe machen in der Menge. Und genau deshalb auf Mallorca wir sogar im Wasser. Im Wasser. Passt mal auf. Ey, also Leute, wenn ihr brauchen, Kevin, brauchen wir ein bisschen Unterstützung, oder? Ja, passt mal auf. Ihr müsst genau ein einziges Wort, egal ob links oder rechts, vorne oder hinten, scheißegal, ein Wort mit mir schreien, so laut ihr könnt. Das üben wir jetzt gleich. Wer den Song kennt, weiß ganz genau wann. Das Ding heißt Fuckboy, okay? Und das ist unsere neueste Single. Ist unsere neueste Single. Und ich probiere das jetzt mal mit euch. Fuckboy! Das geht lauter. Fuckboy! Genau das will ich von euch hören, Breeze. Seid ihr am Start? Let's go. I'm in love with the morning light. Feel it deep inside. My day, my time, my way. But you never stay for the night. Here I know you like. One day I wish you'd do. Everybody thinks that I'm just a fuckboy. Louder! Cause I don't let you think that I'm just a fuckboy. Yeah! Know that I don't have any good reputation. Do you wanna be my way out of this situation? I really wanna know that you wanna. Well, no one fucking asked. You know I love to watch your eyes roll back. You had a taste and now you're feeling cause you like that. You fuck around but you should know I'm gonna bite back. Cause I need you to stay. Yeah, I want you so bad in all the worst ways. Cause I need you to stay. I want you so bad in. Yeah, everybody thinks that I'm just a fuckboy. Cause I don't let you think that I understand. Sehr Dankeschön. Gut. Leute, ich liebe ja, wenn das Publikum, wenn ihr richtig am Rad dreht und vor allem, wenn ihr noch mitsingen könnt. Und für den nächsten Song, ihr seid jetzt so in Rage, ihr könnt euch kaum mehr halten, oder? Kevin. Ihr seid richtig am Ausrasten, oder? Kevin. Ja, ja. Diese Ansage. Ja.
Ja. Ich muss doch die Sache über deine Zunge erzählen. Ach so, okay. Komm hoch, Nico. Darf ich das machen? Komm her, sorry. Ich wollte der Nico wollte kurz eine Ansage machen. Ich habe ihm das weggenommen jetzt. Also Leute, das ist mir wirklich sehr, sehr wichtig. Jetzt hört mal dem Nico zu, bitte. Ich muss auch gucken, ich habe echt gerade ein bisschen Kloß im Hals. So. Wir diskutieren das gleich aus, mein Freund. Alles gut, Anna. Also der Kevin, der... wie sage ich das jetzt, Alter? Hau einfach raus. Meinst du, so wie so ein Pflaster? Einfach abreißen und raus damit. Es fällt mir ein bisschen schwer, so. Also... mach doch jetzt! Also der Kevin kann Sachen mit seiner Zunge, die habt ihr noch nie gesehen, einfach. Noch nie. Das ist wirklich... das fällt mir mal ein bisschen... Also, ich weiß gar nicht, warum ich das weiß, so. Aber... Oh doch, du weißt, warum. Der Kevin zeigt euch das jetzt einfach das mal. Das Ding ist einfach, ich habe jahrelanges Training hinter mir mit meiner Zunge. Und das Ding ist, ihr müsst das jetzt heute direkt können. Das ist ein bisschen schwer. Ich mache euch nämlich ein Geräusch vor und ihr müsst es nachmachen. Weil genau wie gerade eben brauchen wir das für den nächsten Song. Und das Geräusch, was ich jetzt von euch hören will, so laut es geht, ist... Und ganz da hinten möchte ich es auch noch... Ich habe hier eine scheiß Powerade-Flasche in der Hand, das ist der Wahnsinn. Der Daniel bringt dich um übrigens. Leute, nochmal, von jetzt, von hier vorne bis da hinten. Oh ja, der nächste Song heißt... I'm a spaceman, got a rocket on my back. Spaceman, I'm raving like a maniac. Got a rocket on my back. The universe is down for my rave attack. Seid ihr am Start? Let's go! Ein Gigagari, dreh die Boxen doch mal auf. Gestern noch im Trockenbau, heute bin ich Kosmonaut. Ja, jeder kann sie sehen. Ja, am Himmel weiß ich streiten. Wer braucht von euch noch Beweise? Ja, die Erde ist eine Stadt. Mein Leben ist hört auf. I got a rocket on my back. Push, turn low. My religion is rave. When I bring it to the outer world, don't let me hear you say. Spaceman, got a rocket on my back. I'm raving like a maniac. Got a rocket on my back. The universe is down. Steht vorm Supermarkt, dreht die Boombox an und geht zu Scooter. Klau mir sein Raumschiff, fliege hoch Richtung Mars. Jetzt sind die Kohlköpfe da. Mein Leben ist hört now. One time and least pass. I got a rocket on my back. Wo sind die Marsmensch? Wo sind die King Kong? Mach's wie mit meiner Exe, schieß euch alle auf den Boden. Alle Leberkost gestalt, die Kippekost durch Sack. Immer weiter von uns weg, deine Schwerelosigkeit. Und Drunk ist der Weltenbund. Hier kommt der Raketenmann. Alter, so kannst du das hier nicht beenden. Das geht nicht! Du hast das vergessen.
Nein, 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 das geht lauter, Leute. Das läuft immer kalt den Rücken runter. Weiter. Summer Breeze. Oh, okay. Wer von euch singt denn gern unter der Dusche? Hat zufällig irgendjemand Bock, mit mir so ein bisschen zu singen? Komm, sing mal mit Nico. Summer Breeze! Summer Breeze! Nico! Summer Breeze! Summer Breeze! Was ist denn jetzt los, ey? Wie heißt die geilste Band der Welt? Alter, Leute, also... ganz kurz. Hey, Herr Puffpaff. Ihr könnt mal kurz Alarm machen für den Herrn Puffpaff, bitte. Ja? Puffy ist in der Haus! Das ist der hübscheste Mann der Welt. Ja? Und der moderiert TV Total unter anderem. Ne? So. Wacken ist für Lappen! Aber du bist im komplett falschen Film, mein Lieber. Ach, bin ich doch gar nicht dran. Das ist nicht, also das ist wirklich der komplett falsche Song, danke. Und vielen Dank auch. Das ist nicht nur Alter, wir haben vorhin eine Stunde da gesessen und haben darüber gesprochen. So. Und das ist auch nicht das richtige Outfit. Wir haben da extra drüber geredet. Du kannst damit erwähnen. Guck mal kurz, mal bitte deinen Fuß. Zeig mal bitte. Ja, nee, komm mal zeig mal, zeig mal. Da komm ich nochmal wieder. Da ey, wieder. Pass mal. Das ist doch, ey. Also, Ey, wer hat Bock, dass der Puffy gleich nochmal also, wiederkommt? Herr Puffpaff, mach mal ein bisschen her für Puffy! Also, ey, aber ohne Scheiß, los, der ey. Typ, der, also sorry Puffy, du fällst null auf hier. Du siehst einfach aus, als würdest du seit 30 Jahren straighter Metaller sein, Alter. Geil! Absolut abgefahren. Leute, jetzt hat er uns ganz aus dem Konzept gebracht. Ja, ich wollte eigentlich gerade mit den Leuten singen. Die haben auch richtig Bock. Ja. Das machen wir jetzt auch noch. Das machen wir jetzt auch noch. So, Puffy, du bist gleich dran. So, jetzt muss ich mich erstmal sammeln hier. Mama. Entschuldigung, das sollte noch gar so, Schultern! Hakt euch alle an!
Macht's euch vor! Wartet auf uns! Habt ihr Bock? Oh ja! Summer Breeze, habt ihr Bock? Alle Leute, komm! Like a brave Valentine's, I only take from the rest! Call me Epstein, brother! Like a brave Valentine's, I only take from the rest! Call me Epstein, brother! We'll never fade away.
Scheiße, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Bleibt genauso, wie ihr seid. Ich will jedes Jahr hier sein. Dankeschön! Und jetzt, Leute, machen wir noch schnell ein Foto mit euch. Wir wollen Erinnerung an diesen geilen Abend. Ich wollte noch kurz was sagen. Ja. Den ganzen Kack hier, ne? Ja. Den könnt ihr euch, keinen Scheiß jetzt, wirklich, das ist kein Witz, den könnt ihr euch auf TV Total noch mal angucken. Und ich sag's euch, wie es ist, Leute. Wir machen jetzt schnell ein Foto. Und danach wünschen wir euch viel Spaß mit Arch Enemy noch. Let's go. Zeigt mal eure Hände, für das Foto brauchen wir kein letztes Mal. Und wisst ihr, was ihr noch macht? Lasst bitte die Hände oben, alle. Und bis das Foto vorbei ist, singt ihr Folgendes. Dab, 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 dab. Alles klar. Ich insistiere. Nein, stellen Sie sich ruhig hin. Ja. So. Weitermachen! Submarine! Lauter!